Können Sie kurz ein Video von mir machen? Video. Für meine Großmutter. Ja, es läuft schon. Er ist nachher Zeitraffer, man sieht nichts, ist gut. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich bin gerade mit meiner Family in einem Einkaufszentrum und wir haben uns überlegt, dass es lustig wäre, wenn wir uns gegenseitig alle etwas würden wichteln. Heisst, wir werden nachher ein Zettel ziehen, haben eine halbe Stunde Zeit, kommt jeder 50 Stutz über und dann müssen wir uns etwas Lustiges kaufen. Das Wichtigste ist, ihr müsst alle vloggen und wir sind einzeln unterwegs, das wird lustig, okay? Yes! Yeah. Darum würde ich sagen, eine halbe Stunde, let's go, ab jetzt! Okay, ich muss die Kamera noch ausstellen. Also ich habe Nati gezogen und ich weiß absolut nicht, was ich ihr schenken soll. Also ich habe den Papi gezogen, ich habe keinen Plan, was er will, was er braucht. Ich schenke ihm eigentlich jedes Jahr einfach Badesalz. Ich habe das Mameli gezogen. Ich habe ausgerechnet den Sedi gezogen. Ich habe Joel, für mich ist ein fucking TikTok-Boy. 2,5 Wochen hat sie nicht im Kindergarten gearbeitet. Wir können vielleicht irgendwie ein Buch. Mann, Papi, was willst du? Ich weiß es nicht. Er hat nichts gern, er hat auch keine Schoki gern. Papi, du bist ja anstrengend zum Überraschen, wirklich. Ich könnte beim Dad ja eigentlich auch so etwas für meine Mom. Nein, nein. Ich bin auf der Suche nach mega krass farbigen Trainerhosen. Oh, ein bisschen grösser sollte man sein. Pilz, perfekt. Aber sie sind viel zu teuer. Also da hat so Knutschpille, Ego-Pille oder so. Aber was könnte ich ihr sonst schenken? Weil in dem Laden findet man nur Scheiß eigentlich. Oh, 129 Stutz. Nope. Der erste Laden, den wir versuchen, ist der Globus. Ein paar Sekunden später. Es hat nichts gehabt. Alles Bullshit. Shoutout Globus. Ich habe etwas Geniales gefunden. Empfohlen für 99-Jährige und Jüngere. Also ich habe mich jetzt entschieden, in Bershka zu gehen. Ich glaube, ich kaufe dort einfach irgendein Outfit. Ich habe mich, glaube, für das entschieden, weil irgendwie finde ich, das passt irgendwie zu der Nacht. Vielleicht bin ich auch dumm. Können Sie kurz ein Video von mir machen? Video. Für meine Großmutter. Ja, es läuft schon. Er ist nachher Zeitraffer, man sieht nichts, ist gut. Für meine Großmutter. Ja, Mann. Einfach bis unten, nachher ist gut. So, warte noch. Hey, mega cool. Merci vielmals, danke. Also ich habe jetzt Hose gefunden, weil er hockt mega gern oben ohne am Kompi und tut gamen. Und also wenn er so warme Beine hat, hat er wenigstens ein bisschen flauschige Hose. Oh mein Gott, fix, ich weiss, was ich ihm kaufe. Mein Dad wird langsam alt und bekommt so ein bisschen eine Glatze hin. Und es gibt doch so ein Spray, wo man das kann so ein bisschen retuschieren kann. Sofort Ansatz Kaschierspray. Und dann kommt vielleicht gleich noch ein bisschen Badesalz. So eine Zaubermuschel, Farbsprudelbad. Wer will das nicht? So, endlich Katze jetzt weg von der Nati. Sie haben wieder viel Bullshit geredet. Ich weiss nicht, Nati das gefällt, weißt du? Ich glaube, ich kaufe das mal. Auch mal, dass ich mal etwas habe. So, Mami, ich bin jetzt schon am Plan. Und ich gehe jetzt schauen, ob es etwas drin hat. Gut. Die Dinge sind auch cool. Hoppa. Spiele, macht er Spiele mit seiner Gang. Also Gang, wir haben etwas gefunden, und zwar die Ohrenwärme. Aber ich weiss eben nicht, wie teuer sind sie? 34. Ah, 34, okay, merci vielmals. Okay, der Shit ist cute as fuck. Wenn die auch 34 Stutz sind? 34 Stutz, genau 34 Stutz. Ich habe mich jetzt für das Spiel entschieden, weil das kann man mit mehreren Spielern machen und ja, ist gerade noch spannend. Letzte Hoffnung, ich gehe hier in Hans Karl Weber. Ich habe Katrin gesehen, die ist auch in dem Laden und steht an der Kasse. Ist Katrin! Alter, ich bin mir gerade am Überlegen, ob ich irgendwie so Apple AirTag Keyfinder, so die da, ihm soll schenken. Weil er verliert halt immer seinen Schlüssel und das wäre eigentlich noch ganz funny. So, beide Sachen ready. Also die Brille finde ich irgendwie noch passend. Das ist genau so blau, wie ich mir eigentlich gedacht habe. Ich hoffe, euch gefällt's. Mir gefällt's. Ich hoffe, euch gefällt's Nati. Kannst du das Video kurz von mir machen? Ich kaufe das für meine Schwester, ich will sie dir kurz zeigen. Okay. Ich kaufe dir das Dingsbums, weil ich hoffe, dir gefällt's. Also in diesem Laden gibt es halt noch so Sachen, die man einfach so nicht wirklich braucht. Das Glück in dir, ist gut. Mega. Jetzt noch irgendein Schöckeli oder etwas? So, voilà. Wow, ist das so ein schönes Päckchen? Ja. Oh, wo hast du das gemacht? Da. Ich will auch mega schöne Geschenke gemacht. Dankeschön. Super gemacht, du bist voll in Action, nur die schönen Das ist mein Meisterwerk. Oh, wunderschön. Hoi Grossi, wir sind jetzt ready. Wir treffen uns jetzt wieder mit den anderen. Ciao. Gut, perfekt. Merci. Perfekt. Ciao. Irgendwann später. Wir haben im ganzen Glatt einen Platz gesucht und es war nie einer frei gewesen. Und jetzt hocken wir da irgendwo im Gang. Im Notausgang. Und feiern jetzt am Boden Weihnachten miteinander. Ist das nicht schön? Feiern Weihnachten miteinander. Weihnachten miteinander. Das war ein bisschen cringe. Wer will anfangen mit dem Geschenk geben? Da bekommst du etwas vom Sedi. Flügel. Flügel! Ja. Der scheiß Haarreif. Ich hab das sogar gefilmt, weil ich hab gedacht, ich hab gesagt, das ist auf grössten Scheissdreck. Das ist aber nicht wahr. Leg's an! Nein, du Gorilla, du musst so anlegen. Yeah! Also dann kommt jetzt der Sedi gar nicht auszupacken. Von wem ist das Geschenk? Das ist von der Mama. Oh, bist du mitgekommen? Ich kann sagen, was ich gedacht habe. Ich habe gedacht, du kannst mit deinen Kollegen ein Spiel machen, nicht immer gamen oder am Handy gamen, sondern mal ein richtiges Spiel machen mit Karten. Wow. Gell, cool? Das ist riesig. Das ist geil. Das ist mega geil. Das ist jetzt fange ich bei. Das ist gut. Ich habe heute Nadja das Geschenk gemacht. Oh shit. Wow. Oh mein Gott, das ist ja richtig nice. Das ist das Großmami-Ding, ne? Hey, ich fühle das im Fall mega. Doch, ich fühle das im Fall mega. Mega. Kannst du mir das nicht Mega. Mit Sonnenbrille. Nein, ist ja Alter. Sieht schon sexy aus, Alter. Ich habe das Geschenk für die Mama. Was hast du das Buch? Ja, der Kinski. Ja. Das Buch sagt, wie kann das Entchen glücklich werden. Ah, ich will Nathalie zuerst ein schwarzes Entchen. Und das ist eben ein Pinguin, der kann schlafen. Ja, das gerne Bücher. Ja, sehr schön. Und der Papa das Geschenk von der Nathalie. Ah, Schweri. Sofort Ansatz Kaschierster. Ah, das ist für meine Glatze. Oh, das ist super! Nein. Ich will das probieren. Ich will vorher, nachher machen. Das ist seine Glatze vorher. Let's go. Ah, das ist kalt. Boah, das ist ein Eis. Was? Das ist... Hey, das ist verdammt kalt. Jetzt hat er eine kalte Zeig mal. Das war arschkalt. Guck mal den Sportler an, wenn es Verstauchungen hat. Das habe ich jetzt auf dem Hirn oben. Das ist sicher etwas für die Badwanne. Ein Schnack! Yeah! Super, danke. Hey, das ist cool. Weißt du, was das ist? Ja, das ist lässig. Danke. Bitte. So, das war mit dem Video. Vergesst nicht, das Video zu liken. Abonniert. Den Glocken aktivieren. Ding Dong. Und vergessen nicht. Wir haben alles schon gesagt. Ah, jetzt hat der Kopf angeschlagen. Digga, die Leute sind so fucking dumm. Ich habe jetzt zum dritten Mal den scheiß Rolltreppen-Bullshit machen. Ich habe das Video schon am Laufen gelassen und sie hat immer das Video abgestellt und am Schluss wieder angestellt.